Leute, Kindersüßigkeiten-Ranking, let's go. Kinderpingui ist gut, aber es hat keinen Suchtfaktor. Deswegen, also nach einem würde ich keine zwei, drei noch gönnen. Deswegen sage ich mal 5. Kinder Country, ich bin Kurde, ich habe kein Country, aber unabhängig davon feiere ich die auch gar nicht. Keine Ahnung, innen drin ist irgendwie so Getreide und so. 8. Maxi King, boah, ohne zu reden. Kinderüberraschung ist nichts Besonderes, Leute. Haben wir als Kind halt gefeiert, weil das ein Ü-Ei ist, so. Mama, ich habe ein Ü-Ei gekauft. Ja, schön. 10. Kindercards, ich feiere die extrem. Die sind vor allem das innen drin so. Deswegen 3. Kinder Bueno, ich sag euch ehrlich, das hat Suchtfaktor. Aber normalerweise feiere ich die auch nicht, aber 4 so, weil das Suchtfaktor einfach hat. Schokobons 9, mag ich gar nicht. Kinderjoy ist auch nichts Besonderes, halt für Kinder so. Kinder Chocolate, die sind gut sogar, machen auch Suchtfaktor, deswegen 2. Und Milchschnitte ist basic, also ja, 6. Leute, was sagt ihr dazu? Liege ich irgendwo falsch oder auch richtig?